Weiter geht der Traum vom eigenen Haus. Auf der Baustelle in Bürgstadt am Main sind die Zimmerer aktiv. Das Eigenheim der Rüttigers braucht ein stabiles Dach. Dafür werden die Balken und Sparren gut verschraubt. Also die 4 Bier. Könnt ihr dann aber aufhören, dann eben gerade zu schrauben, wenn ich dann eben so ein schönes Interview gebe? Das, was Sie hier sehen, ist ein sogenanntes Zeltdach mit einem Anbau in der, ja, ich sage mal, Toskana-Bauweise. Das Dach wird mittlerweile fast vollautomatisch gefertigt. Dann wird es, wie Sie gesehen haben, auf der Baustelle angeliefert und wir, das Baustelleteam, tut mehr oder weniger nur noch zusammenbauen. Ich sage immer, es ist Lego für Erwachsene. Teil für Teil wächst alles zu einem Dachstuhl zusammen. Der Dachboden dient den Rüttigers als Speicher. Spezialschrauben machen die Konstruktion sturmfest. Das Wetter spielt wunderbar mit, passend zur sonnigen Stimmung der Zimmerer. Die Maurer haben viel gesoffen, das alles hält, wir wollen soffen. Wie war das? Das Glas der Schmetterer im Grunde geweiht seit dieses Haus zur Stunde. Kleine Probleme werden fachmännisch gelöst. Ja, ich reiche dem Mann von der Presse jetzt gerade das Ding, da kann das auch noch mal geben. Dankeschön. Nee, das langt nicht. Langt nicht. Wir müssen das mit der Schlauchbohrmaschine machen, Ed. Wir setzen den Züchler Ich bin gerade an. am Gucken dort. Wir müssen halt da so, dass wir den in der Beton anschlagen können. Ja, Ne? doch mal nicht. So. Das frische Holz lässt sich noch gut minimal verziehen und in die richtige Ausrichtung bringen. Von Sonnenschein zu Schnee, die Hauptkonstruktion ist fertig. Die solide Betondecke unter dem Dach schützt im Sommer vor großer Hitze im Haus und bietet besten Schallschutz. Vorteile eines massiv gebauten Hauses gegenüber anderen Bauweisen. Oben auf dem Dach machen die Zimmerer mit der Schalung weiter. Unten am Boden starten die Bauarbeiter von Koch-Bauunternehmen mit dem Schornsteineinbau. Zunächst kommt die Grundplatte an die entsprechende Stelle im Haus. Dann hieft der Kranführer den Schornstein hoch in 2 massiven Betonteilen. Das Besondere: in den Schornstein ist schon ein Kaminofen direkt integriert. Und zwar wird in 2 Stücken geliefert. Das erste ist Erdgeschoss hoch. Das zweite geht dann übers Dach raus, so wie die Vorschriften sind, wie die DIN-Normen sind. In dem Fall guckt jetzt ungefähr 1,30 Meter bis 1,50 Meter oben raus. Er wird unten mit einer Fußplatte gesetzt in Mörtel und drunter natürlich die Schweißbahn, dass nichts passiert, dass keine Feuchtigkeit von unten nach oben durchkommt. Da muss man immer beachten, wo was hinkommt, wo welche Öffnungen sind. Wird meistens vom Bauherr vorgegeben, so wie der Bauherr das gerne möchte. Der Bauherr möchte knisterndes Kaminfeuer im Wohnzimmer. Gar nicht so einfach, den tonnenschweren Schornstein millimetergenau zu setzen. Ich gehe mal auf, ich messe oben, was man oben habe zu der Wand. Ja? Noch ein bisschen. Wurde man Treppe halt auf dem Pfanne, die Wasser hoch hier. Müssen wir noch einiges. Wo hier? Richtung Außenwand, Zu dir. oder Außenwand weg. Zu dir. Außenwand weg. Also pass auf, ich hole mal 2, 3 Keile. Stecke ich mal Keile rein. Wie viel muss noch, Stefan? Bevor das zweite Schornsteinstück oben drauf kommt, zur Sicherheit nochmal die Anleitung checken. Wenn das massive Stück erstmal richtig sitzt, verrückt das so schnell nichts und niemand mehr.
wir noch einen halben Meter ab. Ja, in der Erdgeschossdecke, das heißt in der ersten Decke, muss der immer mit Beton verankert werden. Da kommt ein Metallkranz außenrum, dass der Kamin sich leicht bewegen kann und außenrum wird ausbetoniert. Also mal langsam ab, ganz langsam. Ab, ab. Und hier oben im Gebälk sieht man hier unten schön an den Winkeln, wenn jetzt immer Winkel biegesteif verankert. Und zwar, dass der oben sich leicht bewegen kann. Während die Bauarbeiter den Schornstein befestigen, bringen die Zimmerer die Unterspannbahn an der Dachkonstruktion ab. Regen, Schnee, Ruß und Staub sollen draußen bleiben. Die Dachlatten sind befestigt, der Schornstein hat seine Regenhaube auf. Jetzt sind die Spengler am Werk. Ja, da werden erstmal die Traufbohle wird eingelassen, dass die Rinneisen eben mit der Traufbohle sind. Dann werden die hohen und tiefen Punkte bestimmt und die Rinneisen abgekantet auf Gefälle. Ja, dann werden sie befestigt und die Dachrinne reingelegt und dann noch verlötet, dass es wasserdicht ist. Das ist Titanium, blank, und das ist eigentlich ein Standardmaterial, was eigentlich bei jeder Dachrinne fast benutzt wird, weil es sehr langlebig ist. Die Spengler biegen das Material zurecht und passen es ein. Das aufgefangene Regenwasser landet in einer 8000 Liter fassenden Zisterne. Perfekt, um den Garten damit zu wässern. Manchmal ist es das Wetter, womit man kämpfen muss, wenn es mal stürmig ist oder schneit oder regnet. Dann ist es immer schwieriger, wie wenn die Sonne scheint. Aber wenn die Sonne zu arg scheint, dann ist das Blech auch sehr heiß, da muss man auch wieder aufpassen. Die letzten Lötarbeiten laufen. In der nächsten Folge geht es mit Dachziegeln und Fenstern weiter.